Ihr kennt das bestimmt, quietschende Bremsen. Entweder beim Neurad oder nachdem die Bremsklötze bei einer Scheibenbremse gewechselt wurden und nicht vernünftig eingebremst wurden, fangen die irgendwann an zu quietschen und haben auch keine Bremsleistung. Da können wir Abhilfe schaffen. Und zwar mit unserer Einbremsmaschine. Schon das Rad drauf. Die Maschine gibt mir genau vor, wann ich die Bremse zu ziehen habe und wann ich sie zu lösen habe. Und dadurch wird praktisch das Bremsmaterial von dem Bremsklotz auf die Bremsscheibe übertragen. Und dadurch habe ich dann vernünftige Bremsleistung und die Bremse fängt auch nicht mehr an zu quietschen. Das brauche ich als Fahrer dann halt nicht mehr selber machen beim Neurad oder nachdem die Bremsen getauscht wurden. Also das Fahrrad hier ist jetzt fertig eingebremst. Das machen wir immer dann, wenn wir die Bremsklötze wechseln, wenn wir ein Neurad ausliefern oder wenn der Kunde halt sagt, meine Bremsen quietschen, dann versuchen wir das erst mit der Einbremsmaschine wieder zu regeln. Geht nur bei Scheibenbremsen. Also wenn ihr dazu noch Fragen habt, kauft euch entweder ein neues Rad, lasst die Bremsklötze wechseln oder kommt vorbei. Vielen Dank.